Heute haben wir ein Reisgericht auf dem Speiseplan mit Hühnchenbrühe. Die Hähnchenteile sind schon vorgekocht. Jetzt fügen wir noch einige Zutaten zu. Wir fangen mit einer Quitte an, die wir als Ganzes hineinlegen und später zerdrücken, um das Ganze etwas anzusäuern. Dann haben wir hier Champignons. Die werden klein geschnitten, kommen als nächstes hinein in den Topf. Dann haben wir hier eine Kohlrabi-Knolle, die wird auch klein geschnitten. Und das sind die Blätter vom Kohlrabi. Wir lassen es immer wieder aufkochen, nachdem wir was reingetan haben. Ungefähr 3 Minuten. Für die Brühe haben wir ungefähr 2 Trinkgläser Wasser hineingetan. Wir warten einen Moment. Und wir wollten auch noch Ingwer hineintun. Nicht zu viel, aber etwas. Eine Methode, Ingwer schnell und wirksam klein zu kriegen. Gibt dem Ganzen eine gewisse Würze, eine asiatische Würze, würde ich sagen. Dass alles, was wir hier machen, gesund ist, versteht sich von selbst. Die Kohlrabi-Knolle. Klein geschnitten, aber nicht zu klein, wie wir sehen. So, das hat jetzt ungefähr 2-3 Minuten gebrodelt. Wie viel Salz nehmen wir? Ja, ein Schäufelchen. So, das gute Grün passt in den Topf. Sobald es drin ist, verkleinert es sich. Wir lassen es auch wieder etwas aufkochen. Jetzt kommen die Knollenstücke hinein. Wir lassen das Ganze wieder aufkochen.
wir warten, bis es wieder brodelt. Und das fängt auch schon an zu brodeln. And wait for boiling. So richtig schön kochen. Nicht lange, aber so eben richtig Boiling. aufkochen immer. Und dann insgesamt sind wir jetzt 6 Minuten am Kochen, sind auch schon fast fertig. Wir kochen mit Gas, das kann man sehr gut regulieren. So, And der Ingwer kommt zum Schluss hinein. When we eat this sweet. Und die Quitte, wie gesagt, ganz zum Schluss, wenn die Suppe schon auf dem Tisch ist, können wir die Quitte zerdrücken, um das Ganze etwas eine saure Note zu geben. Das war's für heute. Guten Appetit!